Hi, hallo zusammen. Hallo, liebes Forum. Erste Frage. Erstmal Zündung anmachen. Zündung haben wir nicht hier. Genau, wir haben die Zündung. Die Scheibenwischer, sind die so langsam oder bin ich verwöhnt durch meinen 129? Weil der Rückweg von den Scheibenwischern, das ist schon arg langsam. Ist das langsam am kaputtgehen? Ja, und jetzt noch Frage 2, das hohe Geräusch, was da so mitsummt, was ist denn das? Das ist eigentlich auch nicht normal, das dürft ihr nie machen. Jetzt mal mehr Gas. Also oben drum dieses. Vielen Dank für eure Antworten. Ciao.